Ekran! Ekranen jährlich ab, aus wanende waar. Ekran! En ik lood die aan met ons taubtiranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, mijn goede vriend. Welkom tot het programma Ekran. Dankzij dat u vandaag waar dabei bent en dat u eigen schuld hebt. En toen wil we een zeker titan en we willen vandaag ook nog van andere mensen wat hier en ook een chiste hier en zo verder. En zie dabei en God is zijn met u. Hier is dat Wota voor die Waard. Wat je het vandaag, mijn vriend? In de Bijbel zijn 7 dingen opgericht, wo dat zegt wat de Heer jeen ons heeft, wat God jeen ons heeft. En dat is in Sprüche 6, vers 17 tot 19. En dit zijn de 7 dingen wat het opredet. Nummer 1, stolte ogen. Nummer 2, eine tong die Lees redt. Nummer 3, hang die alle Menschen doodmaken. Nummer 4, ein Hort dat beise wei plant. Nummer 5, feit der schwind beisen ranen. Nummer 6, ein Zeh der falsche Zeichnis heeft. En Nummer 7, ein Mann der Uneinigkeit zwischen Brüder anrecht. So dit zijn de 7 Sachen, wat het hier opredet, wat Gott jeen ons heeft. Aber vielleicht sind dort noch andere Sachen, wat hij jeen ons heeft. Vielleicht sind dort andere Sünden. Nu, wo kommen wir von dieser Sache los, was Gott jeen ons heeft? Wenn hij von irgendwas jeen ons heeft, das bedeutet, dass wir da nicht in seiner Herrlichkeit sein. Wir können nicht im Himmel sein. Wir können nicht durch sein, wo er ist, wenn er hat, das jeen ons. Und vielleicht sind da andere Sünden. Vielleicht Sünden, die du bloß in deine Gedanken gehabt hast. Sünden, die du vielleicht andere angetan hast. Sünden, die du vielleicht die selbst angetan hast. Dat je hebt alle honderd Sünden. En du hast nicht eine Sünde, nu geraten, oder kleine, oder eine Sünde, wat die nicht nur een Heil brengt, oder eine, wat ja. Alle Sünden brengen nur een Heil. Alle Sünden brengen Dood. Aber du hast einer, wat Leben brengt. En dat is Jesus Christus. Jesus Christus raubt von der nach en raubt hem Leben, dat wir nur aankomen zullen. Hij raubt ons, dat wir diese Sachen, wat hij jeen ons heeft, dat wir die beamloten zullen, en dat we die zullen uitwisselen voor dat goede wat hij voor ons heeft. Hij wil in ons vergeving aanbrengen. Hij vergeeft alles, wanneer we hem doen vrouw en wanneer we aan hem geloven. Hij wil ook leven in ons aanbrengen. Hij wil vrede in ons aanbrengen. Een vrede die onuitsprekelijk is. Er zijn een deel zaken wat Jezus in ons leven aanbrengen wil. Ze vrouw omdat die zaken wat Jezus jeen die heeft, voor God, aber der Herr jeen die heeft, dat hij die ruit neemt en dat hij de zaken aanplantet wat voor hem zijn. Zaken die om eeuwig leven brengen. We kunnen dat alles zeker zijn dat we kunnen eines Tages aus dem Himmel ons treffen. Maar dan moeten we hem aanladen. So lood dem Herrn Jesus aan dat hij in die leven aankomt en vrouw omdat hij deze dingen wat hij jeen die heeft ruit neemt en andere dingen aanplantet. God is één. Zo, en nu willen we dat lied hier, Ik was schaffen, van David Types en de Exalta Jesus Band uit Chaco, Paraguay. Het is een zeer schönes lied, heeft al veel te mij gereed en mocht dat nu ook te ons reden. Roten ich hab, en wieder Weisheit, es so mein. Komm eit nur die, mein Gott, en Frau noch rot, gib mich ab, wenn's du mich hast. En eit war schaffen, maar eit kom. Het was mij niet met alle kracht. Lass dich sehen, ich hab von dir. Du sind Dinge, die werde ich dir. Ein reines Wort, ein
stortje was, een smakkerij, happenvlek, vrede wat, en aan mijn huis, een open deur, voor die mijn God. Wanneer ik moe en terugkom in mijn geld, mijn solaas, trotzdem wil ik mijn broeder helpen, mijn tijd wordt, du zegens mij. Ik was zoveel wat ik kon. Ik wou niet meer met alle kracht. Moest ik zien de temp van die. Dus een dingen die bereikt die. Een realiteit. Een stortje was, een smakkerij, happenvlek, vrede in mijn hart, en aan mijn huis, een opene deur, voor die mijn God. Ik was zoveel wat ik kon. Ik wou niet meer met alle kracht. Dus we zeiden dat je van die. En door zijn dingen, die ben ik die. Een realiteit. Een stortje was, een smakkerij, happenvlek, vrede in mijn hart, en in mijn huis, een opene deur, voor die mijn God, een opene deur, voor die mijn God, een opene deur, voor die mijn God. Okay, wir gehen nu wieder. Ich hatte diese Weg mit einem Freund geschrieben, aber ich war Freund mit einer neuen Person, ich kannte ihn nicht von Eier. Und wart an, dass wir beiden mal in Paraguay geboren werden und beiden nicht mehr in Paraguay leben dürfen. Er wohnt nu in Kanada. Und sie noemen es Victor. Und wir schreiben eine schöne Zeit und heute ging sehr schön uns zu vertalen und was Gott in uns Leben getan hat. Und er hat ein mutmerkendes Wort, was er für uns alle geben will. Und ich wollte seine Ehe zu bringen, so gut als ich kann. So er schrieb uns, dass er will uns mutmerken nicht abzugeben. Die Kampf gegen Sünde ist sehr groß. Und wir brauchen Jesus die ganze Zeit. Dus so merken, wenn ich ein bisschen vergeet, wo ich ran muss oder wo ich kicken muss, und dann dann lasse ich mich tachen voll in den Sinn. Und vielleicht ist es so, dass ich die anderen behandle, oder dass ich über andere Dinge in Rege reden. Oder einmal ist es, als ich die anderen respekte, oder nicht.
oder alles da, was mich jankert, oder auch in der sexualischen Sinn anfallen da. De latere Zeit hat Gott mir gelehrt, ein ganz demütiges Hart zu haben. Demütig zu sein ist sehr schwer. Wenn die Stahl, die will immer hochkommen in uns, und dort will uns viele merken, wann wir sehr viel Kraft haben und wann wir das Wichtigste sind. So versuchen wir sonst irgendwer zu sein und versuchen zu wissen, wer wir sind. Einmal durch Drugs oder durch Alkohol oder wenn wir schmecken oder was immer. Und aber ein ganz demütiges Hart haben, das ist so viel besser. Demütig für Jesus sein bringt so viel mehr Frieden und Frieden an uns. Wir können andere viel besser leben und dort schlägt bei den anderen an, wenn wir in das Licht gehen können. Hat versucht, mit anderen überein zu sein und so zu anderen zu sein. Und versucht so zu sein, als wenn ich irgendein anderer Mensch würde sein als ich selbst. Aber das fällt sich niemals reich. Dort wie es immer, als wenn mein Hart ladig wird. Ich komme noch an einen Punkt, wo Jesus mir wiesen will, dass er das Ladjes alles fallen will. Und er will mir wiesen, wo er Gott für mich will. Er weiß mir, wer ich wirklich will. Ich lehre nach einmal, mich ohne Arm zu stellen und demütig zu sein. Und so viel früher ich das tue, dann will ich an so viel besser meinen Tag oder meinen Weg vergehen. Victor hat uns noch Bibelverse mitgeteilt. Und der eine ist aus Johannes 16, Vers 33, und der sagt so: Das habe ich ihnen alle dawein gesagt, dass sie in mir Frieden haben. In dieser Welt habt ihr Angst, aber seid getrost. Ich habe je in dieser Welt gewonnen. Und dann will er uns noch einen Vers mitteilen, das ist Jakobus 4, Vers 7, und dort sagt so: Also, wenn ihr stellt ihn Gott, stellt ihn jeden den bösen Feind, dann wird er von ihnen verschwingen. So vielmal Dankeschön, Victor, dass du uns das mitgeteilt hast, dass du so ehrlich wirst, uns zu schreiben. Ich möchte beten, dass Gott die segnen mag. Und so kannst du uns von dir schreiben, oder uns was mitteilen, oder uns eine Frage stellen. Oder wenn du diese Programme haben über dein WhatsApp, kannst du uns das auch schreiben. Dann schreib uns bloß dein Fernummer und dein Handynummer und von wo du bist. Und wir wollen die dann die Programme checken, oder einige andere Möglichkeiten wir checken über WhatsApp. Oder du kannst uns auch auf Facebook schreiben, oder eine E-Mail. So die Nummer, die wurde zuletzt noch alle gesagt worden. Sehr gut. Und wir sind am meisten am Schluss angekommen, aber wie ganz better sind, weil wir nach einem schönen Spaß haben. Hako hat uns einen Spaß geschrieben von den 2 langsamsten Tieren auf dieser Welt. Und der eine Schnee, der schreibt über den Weg. Und damit kommt eine Schildkröte an und geht über diesen Schnee. Und dieser Schnee, der ist besinnungslos und wird im Hospital gebracht. Und als der Schnee dann im Hospital abweicht, dann fragt der Doktor, was ist passiert? Dann sagt der Schnee, das ging alles so böse, ich weiß nicht, was passiert ist. Und das wird es von dir. Gott sehen mit dir und haben einen sehr schönen Weg. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von dir dabei bist. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.